Hallo, in diesem Video zeige ich dir, wie du die Alufolie oder auch die Rettungsschutzfolie auf die Leinwand kleben kannst, ohne Luftblasen, mit Struktur und auch ganz glatt. Das Video ist entstanden, weil wirklich eine sehr große Resonanz auf die letzten beiden Videos da waren. Ich habe mich total gefreut. Vielen Dank für die zahlreichen Kommentare und auch wertvollen Beiträge. Und daraus ist jetzt eben auch genau dieses Video entstanden, weil eben auch viele Fragen auftauchten. Unter anderem eben, wie klebt man etwas, wie klebt man die Folie auf die Leinwand, ohne dass Luftblasen entstehen. Also ich habe die Leinwand großzügig mit Kleber bestrichen und die Folie draufgelegt, und jetzt nehme ich gerade meinen Spachtel, den ich auch so für meine Spachtelarbeiten nutze, und ziehe von der Mitte aus zu den Rändern hin den Kleber raus. Also ich streiche über die Leinwand und streiche damit den Kleber bzw. die Luft unter der Folie einfach raus. Damit ziehe ich so glatt, dass die Folie super klebt. So halte ich dann eben auch keine Struktur. Aber was man auch sieht, mein Motiv aus dem Untergrund kommt wieder zum Vorschein, was jetzt in diesem Fall nichts macht, aber was eben zu bedenken ist, was man natürlich auch gleichzeitig wieder als neue Technik nutzen kann. Wenn man im Untergrund also was gestaltet, dann könnte man das auch mit der Folie wieder hervorheben. Vielleicht probiere ich es nochmal aus. Wenn alles draufgeklebt ist, lässt du es am besten erst einmal richtig durchtrocknen. Dann ist es auch richtig fest. Hier siehst du jetzt einen ganz kleinen Ausschnitt, wie ich das Bild weitergemalt habe. Und wenn ich das Bild gleich kippe, siehst du den Untergrund, den ich freigekratzt habe. Also das Gold blitzt als Untergrund wieder hervor. Hier habe ich den Kleber schon aufgetragen und reiße mir jetzt Stücke von der Alufolie ab und klebe auch nur die Teile auf die Leinwand. Also nicht vollflächig verklebt, sondern nur teilweise. Und ich ziehe da auch wieder die Luft unter der Leinwand mit dem Spachtel raus. Wenn ich alle Teile aufgeklebt habe, ziehe ich es nochmal glatt und dann lasse ich das immer einmal richtig durchtrocknen. Dann kommen auch keine Luftblasen runter und die Alufolie hält richtig fest. Hier kannst du es noch mal ganz kurz sehen, wenn man die Farbe aufträgt und es ist nicht überall in die Alufolie, dann ist es da farbstärker, wo keine Alufolie ist, und transparenter und leuchtender, wenn da die Alufolie ist. Das ist aber in einem anderen Video nochmal erklärt.
Bei diesem Bild ist die Folie drunter und ich habe hauptsächlich die Struktur genutzt. Ich habe die Goldfolie genommen und habe dann so Rosteffekte eingebaut. Ja, es gibt viele Möglichkeiten, wie man die Folie einsetzen kann, und wie du hier gerade siehst, wenn ich es lackiere, dazu habe ich dann auch nochmal ein Video. Ja, ich hoffe, es hat dir gefallen und würde mich freuen, wenn du das Video likest und meinen Kanal abonnierst. Danke, tschüss!